إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Im Namen Allahs, des Gnädigen, des Barmherzigen. Alhamdulillah, durch die Gnade Allahs befinden wir uns im Monat Ramadan und jeder versucht auf seine eigene Art und Weise durch Gebete, durch das Rezitieren des Heiligen Koran, durch das Hören des Heiligen Koran, durch Tarawih-Gebete, durch die Drus, wie auch Huzur in der letzten Freitagsansprache auch darauf hingewiesen hat, eine lebendige Beziehung zu Gott aufzubauen und versucht, diese Möglichkeit zu nutzen. Huzur hat uns in seiner Freitagsansprache auch darauf hingewiesen, dass dieser Ramadan der Sinn und Zweck, die Essenz, nicht Hunger und Dursten ist, sondern Taqwa. Und darum geht es auch heute in meiner Rede. Bevor ich direkt Bezug zum verheißenen Messias al-Islam nehme, möchte ich Ihnen eine kleine Geschichte erzählen, also eine kleine Anekdote, mit der wir verstehen können, was Huzur uns in der ganzen Khutbah gesagt hat. Es heißt, einst saß ein alter Herr am Rande einer Straße und hat während dem Monat Ramadan, während den Fastentagen, etwas zu sich genommen. Also er hat etwas gegessen, er hat etwas getrunken. Zwei Jugendliche kamen vorbei und haben ihn gesehen, dass er isst, aber trotzdem wollten sie ihn halt ärgern und haben nochmal nachgefragt: Essen Sie und Sie trinken? Fasten Sie nicht? Obwohl die beiden haben gesehen, dass er nicht fastet, weil er isst und trinkt. Und dieser Herr sagte: Ich werde nicht fasten. Die beiden Jugendlichen waren sehr verblüfft und fragten: Wie geht das? Das ist doch verboten. Also wenn man fastet, darf man ja nichts essen und nichts trinken. Er erwiderte aber: Ich habe heute Morgen, als ich aufgestanden bin, habe ich meine Gebete verrichtet, also mein Fajr-Gebet verrichtet, ich habe heute den Heiligen Koran rezitiert, ich habe heute niemanden beschimpft, habe heute nur Gutes zu anderen Menschen gesagt, anderen Menschen geholfen, habe nicht gelogen, ich habe meine Körperteile beschützt, also meine Augen fasten, ich habe nichts Schlimmes angesehen, meine Ohren fasten, ich habe nichts Schlimmes gehört, außer den Heiligen Koran, meine Zunge fastet, ich habe niemanden beschimpft und nur Gutes gesagt. Und er sagte, mein ganzer Körper fastet, nur mein Magen fastet nicht. Warum? Weil ich krank bin und ich essen muss, wie Sie alle wissen. Ist für jemanden, der krank ist, Fasten sogar gar nicht erlaubt. Er sollte nicht fasten. Und diese zwei Jugendlichen haben sich sehr geschämt, als sie diese Antwort von diesem älteren Herrn gehört haben. Sie sagten: Bei uns ist es genau andersrum. Unser Magen fastet zwar, aber unsere Körperteile fasten. Und diese Geschichte erklärt uns, dass es eigentlich im Endeffekt nur um Taqwa geht. Was ist Taqwa?
Taqwa ist Gottesfurcht, dass man eine Furcht hat, aber auch eine Liebe hat zu Gott. Dass man Gott fürchtet, weil Gott ist der Allmächtige, er kann alles mit uns machen. Er ist der Allmächtige, der Heilige, der Erhabene. Er hat alle Macht, wir haben nichts. Wir haben nicht mal eine Garantie für unser Leben. Und das ist die Essenz. Und darum geht es auch heute in meiner Rede, wo Praxar bei der Wenigkeit versuchen wird, einige Fragen zu stellen, an mich auch und auch an Sie, indem ich die Erwartungen des verheißenen Messias a.s., die er hatte gegenüber seinen Gemeindemitgliedern, versuche in seinen Worten wiederzugeben. Und Ramazan ist die beste Möglichkeit, dass wir uns Gedanken darüber machen. Warum leben wir? Was ist der Sinn und Zweck unseres Lebens? Was haben wir bis heute alles vernachlässigt und was müssen wir jetzt tun? Und das nennt sich Muhasabah Nafs, also Selbstreflexion, dass man sich selbst reflektiert. Wo stehe ich? Was habe ich zu tun? Und der Ramazan ist die beste Möglichkeit, man kann sogar sagen, ein Joker, ja? eine Bonusmöglichkeit, ein Bonusmonat, wo man diesen Monat nutzen kann, um ganz besonders diese Fragen an sich zu stellen. Die erste Frage ist, Gott hat uns gesegnet mit der Ahmadiyya. Sind wir uns noch bewusst, was die Ahmadiyya-Gemeinde ist? Die meisten von Ihnen, die hier sitzen, wurden, also ich denke 99%, wurden in diese Jamaat hineingenommen. Das heißt, eigentlich haben wir nichts Besonderes dafür getan, dass wir automatisch in der besten Gemeinde der Welt sind. Gott hat uns nicht nur weltlich gesegnet, wir haben eigentlich alles, was wir brauchen. Wir haben ein Haus, wir haben Essen, wir haben Trinken, wir haben Autos, wir haben alles, was wir brauchen, wir haben Kleidung. Es gibt Menschen, die haben so etwas nicht, die haben nicht einmal etwas zu essen und etwas zu trinken. Und Allah hat uns aber auch spirituell die beste Möglichkeit gegeben, Gott zu erreichen, also den Sinn und Zweck unseres Lebens zu erfüllen. Jetzt die Frage, haben wir das wertgeschätzt, dass wir automatisch, ohne irgendeine Anstrengung zu unternehmen, in die beste Jamaat der Welt hineingebracht wurden? Und was möchte Gott von uns? Er hat uns alles gegeben, spirituell und weltlich. Und er möchte nur eine einzige Sache von uns haben. Genauso wie in der Schule, wenn wir eine Prüfung schreiben, bekommen wir ein Blatt, auf dem mehrere Fragen draufstehen. Uns wird eine Zeit genannt. Du hast 2 Stunden Zeit, um diese Prüfung auszufüllen. Und das sind mehrere Fragen, die wir ausfüllen müssen. Wir können selbst entscheiden, wie viel Zeit wir welcher Frage geben. Aber wir müssen verstehen, dass diese Welt auch eine Prüfung ist. Und genauso hat Gott uns ein Blatt vor uns gelegt und gesagt, das ist eine Prüfung und es gibt nur eine einzige Frage. Und die ist, hast du eine lebendige Beziehung mit Gott aufgebaut, bevor du diese Welt verlassen hast? Fragezeichen. Wenn ja, dann hast du deine Prüfung bestanden. Wenn nein, hast du deine Prüfung nicht bestanden. Und wie ich am Anfang gesagt hatte, wir Menschen haben keine Garantie für unser Leben. Wir wissen nicht, wie lange Zeit wir haben für diese Prüfung. Deshalb möchte ich direkt auf den ersten Punkt eingehen und Ihnen präsentieren, was denn der verheißene Messias a.s. von uns möchte. Also, wir wissen, wir müssen, bevor wir sterben, eine lebendige Beziehung zu Gott aufbauen. Jetzt stellt sich die Frage, wie? Wie sollte diese Beziehung sein? Der verheißene Messias a.s. sagt, Zeichen der Gnade zu zeigen, das ist der ewige Weg Gottes. Aber ihr könnt an diesen Segnungen nur dann teilhaben, wenn kein Widerspruch und keine Trennung zwischen ihm und euch verbleibt. Nur wenn all eure Wünsche, Hoffnungen und Anliegen in seinem Willen verschmelzen, nur wenn ihr alle Zeit bei Erfolg oder Fehlschlag, in Hoffnung oder Enttäuschung, in demütiger Niederwerfung vor seinem Tore liegt, auf dass er mit euch tun möge, was er will.
Weiter schreibt er, wendet euch gänzlich ihm allein zu, so dass ihr das Interesse an dieser Welt verliert. Werdet gänzlich Gottes, indem ihr ganz und gar ihm allein zu gefallen trachtet und einzig seinetwillen lebt, indem ihr alles Unreine und Sündhafte hasset. Denn er ist wirklich rein. Jeder Morgen soll Zeugnis darüber ablegen, dass ihr die Nacht des Schaffen verbrachtet, und jeder Abend soll euch bezeugen, dass ihr tagsüber mit dem Herzen voll von Gottesfurcht lebt. Also was sagt hier so? Also sagt, wenn wir diesen Gott erkennen möchten, diesen Gott erfahren möchten, dann müssen wir alles aufgeben. Müssen wir alles Weltliche aufgeben. Müssen wir uns komplett Gott zuwenden, so, dass automatisch die Wünsche Gottes unsere Wünsche werden. Die Hoffnungen Gottes unsere Hoffnungen werden. Und Rasul erwähnt hier noch einen sehr wichtigen Punkt. Es ist oft so bei uns, das ist auch natürlich, dass wir Menschen, wenn wir selbst in Schwierigkeiten sind, dass wir dann zu Gott gehen und beten und sogar weinen in unserem Gebet. Zum Beispiel, wenn jemand aus der Familie in Koma ist oder wenn jemand, ja, wenn die Ärzte gesagt haben, diese, jene Person wird nicht mehr lange am Leben bleiben, dann gehen wir zu Gott. Dann beten wir und weinen sogar. Aber der verheißene Messias al-Islam sagt, und das ist wichtig, er sagt, jene Menschen, die im Zustand des Friedens nicht an Gott gedenken und nicht zu Gott beten und nicht mit Gott sprechen, Gott erhört deren Gebete auch nicht in Situationen, in denen sie in Schwierigkeiten sind. Weil das ist auch keine Liebe. Wenn wir in Schwierigkeiten sind, dann gehen wir zu Gott und fragen ihn, Gott, bitte hilf uns, bitte hilf uns. Und wenn Gott zu uns sagt, betet, dann beten wir nicht. Nur wenn wir Gott brauchen, gehen wir zu ihm hin. Das ist keine Liebe. Und deswegen sagt der verheißene Messias, dass diese Menschen nicht glauben sollten, dass Gott deren Gebete einfach so erhört. Dann eine noch einfache Frage, die wir uns stellen sollten. Glauben wir wirklich an Gott oder nicht? Glauben wir an die Jamaat Ahmadiyya, dass die Ahmadiyya-Muslim-Gemeinde eine wahrhaftige Gemeinde ist? Und glauben wir, dass Gott der Allmächtige ist oder nicht? Diese Frage sollten wir uns auch stellen. Warum? Der verheißene Messias al-Islam hat in seinem Buch gesagt, dass jede Menschen, die sagen, ich bin vollkommen davon überzeugt, dass es einen Gott gibt, der allmächtig ist, der alles tun kann. Wenn diese Menschen so etwas sagen, sagt der verheißene Messias al-Islam, aber gleichzeitig auch Sünden begehen, sagt der verheißene Messias al-Islam, diese Menschen betrügen sich. Diese Menschen betrügen sich selbst. Sie glauben gar nicht an einen wahrhaftigen Gott. Sie glauben gar nicht an einen allmächtigen Gott. Weil er sagt, er gibt ein Beispiel. Und dieses Beispiel ist so einfach, dass auch Kinder dieses Beispiel verstehen können. Er schreibt, wenn du dir sicher bist und 100% sicher bist, dass in einem Loch eine Schlange ist, würdest du deine Hand in dieses Loch tun, wenn du 100% sicher bist und dieses vollkommenes Bewusstsein hast, dass wenn die Schlange nicht beißt, weil sie giftig ist, werde ich sterben. Niemand will das tun. Er sagt, du bist dir doch 100% sicher. Warum machst du das? Sowas würdest du niemals machen. Du würdest nicht mal in die Nähe von diesem Loch gehen, sagt der verheißene Messias. Und jetzt sagt er, stell dir selbst die Frage, Gott sagt, geh nicht in die Nähe der Sünde, weil ich hasse Sünde und ich bin allmächtig und wenn ich will, kann ich dich nicht mal in einer Sekunde, sondern in einer Nanosekunde vernichten und zerstückeln. Warum geht der Mensch in die Nähe einer Sünde oder begeht sogar Sünde, obwohl er weiß, dass Gott ja auch bestrafen kann? Und die Strafe Gottes ist viel, viel stärker als die Strafe einer Schlange oder von ihm, einem Tier, von einem Löwen oder einem Jaguar. Aber der verheißene Islam sagt, es ist schade, dass wir Menschen mehr Angst haben vor Tieren als vor Gott.
Tieren fürchten wir uns aber nicht vor Gott. Obwohl die Möglichkeit irgendwo besteht, auch wenn 5%, dass wir trotzdem noch am Leben bleiben können, nachdem uns eine Schlange gebissen hat. Wenn Gott entscheidet, dass diese Person vernichtet werden soll oder dass diese Person stirbt, dann kann niemand und wirklich niemand, nicht mal 0,001% ihn davon retten. Deswegen sagt der Vers in dem Islam, wir sollten uns Gedanken darüber machen. Glauben wir wirklich an einen Gott, der allmächtig ist, oder glauben wir an unseren eigenen Gott? Deshalb sollten wir diese Möglichkeiten im Ramadan nutzen und versuchen, uns diese Fragen zu stellen. Die dritte und letzte Frage, die wir uns stellen sollten, ist die Taten, die wir begehen. Weil wir haben am Anfang darüber gesprochen, im Endeffekt geht es um Taqwa, also um unsere Taten. Das Gebet, gute Taten, Schlechtes vermeiden und so weiter und so fort. Jetzt stellt sich die Frage, die wir uns stellen sollten. Die Taten, die wir bis heute begangen haben, die Taten, die wir vielleicht in Zukunft begehen werden, reichen diese Taten aus, um Gott glücklich zu machen? Weil im Endeffekt wird ja Gott entscheiden, ob eine Person ins Paradies geht oder nicht. Denn der verheißene Messias al-Islam hat ganz klar und deutlich gesagt, dass jeder Ahmadi, der sich als Ahmadi bezeichnet, nicht denken sollte, dass er automatisch ins Paradies gehen wird, weil er namentlich den Namen Ahmadi mit sich trägt. Nein. Er hat gesagt, niemand wird ins Paradies gehen, nur weil er automatisch ein Ahmadi ist. Er hat gesagt, im Endeffekt ist es Gott, der entscheidet, wer ins Paradies geht, und es sind die Taten, woran wir alle gemessen werden. So, jetzt müssen wir uns die Frage stellen, die Taten, die wir bis heute begangen haben, oder die Taten, die wir begehen, reichen diese Taten aus oder nicht? Der verheißene Messias sagt, leider ist es so, dass wir Menschen, was Spiritualität angeht, sehr schnell mit uns glücklich werden. Wir denken, wir beten, wir lesen den Heiligen Koran, wir machen sehr vieles und das würde ausreichen, um Gott glücklich zu machen. Aber ich möchte Ihnen präsentieren, in den Worten des verheißenen Messias, was Gott eigentlich von uns möchte. Der verheißene Messias sagt, das ist ein Auszug aus dem Buch Die Arche Noahs, und das ist ein Buch, das sollte jeder von uns lesen. Und nicht nur lesen, sondern sehr, sehr sorgfältig studieren und auch darüber nachdenken, weil jeder einzelne Satz in diesem Buch ist sehr, sehr wichtig für unser Leben, für unsere Selbstreflexion, für unsere Spiritualität. Aber nur ein Auszug aus diesem Buch, der verheißene Messias sagt, er sagt, dass wir vielleicht für andere Menschen uns gut präsentieren können, wenn wir für andere Menschen zum Beispiel sehr lange beten oder viel spenden und das auch andere Menschen mitteilen und so weiter und so fort. Aber Gott weiß, was in unserem Herzen ist. Der verheißene Messias sagt, mit Heuchelei und allerlei Ausreden könnt ihr euch nicht retten. Denn der Gott, der euer Herr ist, kann bis in die tiefsten Winkel eures Wesens sehen. Wie also könnt ihr hoffen, ihn betrügen zu können? Deshalb richtet euch selbst gerade und läutert euch selbst, auf dass ihr rein und edel werdet und ohne ein kleinstes Staubquäntchen von Finsternis irgendwo in eurem Sein und Wesen. Denn wenn ein solches Restchen irgendwo in euch zurückbleibt, so wird es euer ganzes Licht wegnehmen. Und wenn in irgendeiner Ecke eures Herzens noch ein Raum zurückbleibt für Stolz, leere Anmaßung, nichtige Ansprüche, Heuchelei, Eitelkeit, Eigenliebe oder Trägheit, so könnt ihr keinerlei Anerkennung und Akzeptanz für euren Herrn werden. Ganz deutlich hat der verheißene Messias gesagt, das ist nur zusammengefasst. Er hat gesagt, wenn eines dieser Dinge noch in unserem Herzen ist, auch nur ganz, ganz wenig, dann kann es unser ganzes Licht wegnehmen.
Und er hat am Ende gesagt, so könnt ihr keinerlei Anerkennung und Akzeptanz bei eurem Herrn erlangen. Das möchten wir. Wir möchten Anerkennung, wir möchten Akzeptanz. Wir möchten, dass Gott uns akzeptiert. Nur dann werden wir wahrhaftig ins Paradies eintreten und die ganzen Segnungen und Gaben in der nächsten Welt erfahren und davon profitieren. Deshalb sollten wir uns darüber Gedanken machen, reicht es aus, wenn ich ab und zu mal am Tag bete? Oder wenn ich eine Woche lang 5-mal bete und dann wieder einige Gebete auslasse? Oder wenn ich ab und zu mal einige Rukus aus dem Heiligen Koran rezitiere? Oder wenn ich von diesen 700 Geboten vielleicht 2 oder 3 oder 5 oder 10 Gebote einhalte aus dem Heiligen Koran? Oder wenn ich ein Ikhlasat teilnehme oder ein Ikhlasat teilnehme? Reicht das alles aus, um Gott glücklich zu machen? Der Geist in der Islam sagt uns nein. Er erklärt, gebt Acht, dass ihr nicht angesichts der vermeintlichen Erfüllung von einem oder von 2 Geboten in die Einbildung fallet, alles Notwendige getan zu haben. Denn Gott wünscht, dass euer ganzes Leben, euer ganzes Sein und Wesen von einer tiefen und vollkommenen Revolution ergriffen werde. Tatsächlich fordert er von euch, dass ihr einen Tod sterbt, auf dass er euch ein anderes Leben schenkt. Das ist das, was Gott von uns möchte. Gott möchte im Endeffekt, dass wir einen Tod sterben. Was ist damit gemeint? Damit ist gemeint, dass all unsere Leidenschaften, unsere Wünsche, unsere Begierden, alles für Gott aufgegeben wird. Und dass wir alles machen für Gott, dass wir aufstehen für Gott, dass wir schlafen gehen für Gott, dass wir essen und trinken für Gott, dass wir leben für Gott, dass wir sterben für Gott, dass wir glücklich werden für Gott, dass wir sauer werden für Gott. Also alles, was wir in unserem Leben tun, dass es nur für Gott ist. Und im Endeffekt ist das ein Ziel. Und das ist das wahre Ziel, was nicht nur Propheten oder so sich vorgenommen haben, sondern die Propheten haben gesagt, heißt in der Islam hat gesagt, dass jeder von uns ein Waliullah werden sollte. Das ist das Ziel, das wir uns vornehmen sollten. Und nicht dieses Ziel, dass wir vielleicht in einigen Ikhlasat teilnehmen, dass wir ab und zu mal den Koran lesen. Das ist alles nur die Mittel, um den wahren Zweck zu erreichen. Und deswegen sollten wir uns darüber Gedanken machen. Und sehr wichtig ist, dass wir auch einen Schmerz dafür entwickeln. Der Vers des Islam hat gesagt, unsere Gemeindemitglieder sollten ihre ganze Sorge über die weltlichen Sorgen hinaus auf ihre eigene Person fixieren, ob sie nun rechtschaffen sind oder nicht. Jetzt zum Schluss noch einige praktische Tipps, was wir jetzt tun können, um diese ganzen Dinge, die meine Wenigkeit ganz kurz zusammengefasst hat. Was können wir jetzt tun? Klar, wir können beten. Aber was ist mit jemandem, der zum Beispiel gar nicht betet oder weiß nicht, wie man beten soll oder er weiß nicht, wie man vorangehen sollte? Ganz einfach ist, dass wir auf jeden Fall sofort anfangen sollten. Man sollte sofort anfangen zu beten. Einfach mit Gott zu sprechen und Gott selbst danach zu fragen. Der Verheißung des Islam hat gesagt, das heißt, wenn du Gott suchen willst, wenn du Gott erfahren willst, frag Gott selbst nach Gott. Ganz einfach. Geh in die Sajda, geh in die Niederwerfung und sprich mit Gott, oh Gott, ich habe sehr viele Sünden begangen in meiner Vergangenheit und ich möchte jetzt beginnen. Ich möchte jetzt beginnen, den Sinn und Zweck, ich habe den Sinn und Zweck meines Lebens verstanden und ich weiß, dass ich gar keine Zeit mehr dafür habe, weil das Leben, unser Leben ist begrenzt. Und deswegen sollte man einfach Gott fragen, Gott, bitte gib mir selbst ein Zeichen, bitte Gott sage mir selbst, wie ich vorangehen sollte, was ich machen sollte. Und zweitens ist es wichtig, hat der Verheißung des Islam hat gesagt, haltet den Tod immer vor euren Augen. Das ist auch ein Mittel, um Gott näher zu kommen. Wir sehen tagtäglich, dass Menschen unerwartet sterben, auch junge Menschen. Sei es ein Unfall, ein Autounfall oder ohne Grund. Das bedeutet, das zeigt uns, das ist ein Beweis,
dass wir Menschen keine Garantie für unser Leben haben. Genau deshalb sollten wir darüber nachdenken. Und nicht sagen oder vornehmen, ich werde morgen damit beginnen. Oder vielleicht nächste Woche oder nächsten Monat. Vielleicht wird dieser Morgen gar nicht eintreten. Wir haben keine Garantie. Deshalb sollte man sofort damit anfangen und sollte sich mit dieser Frage beschäftigen, wie viel Zeit investiere ich denn für diese Prüfung? Denn im Heiligen Koran heißt es, وَالْآخِرَةُ خَيْرٌ وَأَبْقَى. Das heißt, das Akhirat, also das nächste Leben, ist das wahrhaftige Leben. Und besser als dieses Leben hier. Dieses Leben ist nur eine Prüfung. Vielleicht 20 oder 40 oder 80 oder allerhöchstens 120 Jahre alt. Mehr nicht. Aber das nächste Leben wird ewig gehen. Und der Verheißene Messias des Islam sagt, es ist sowas von schade und traurig, dass Menschen sich für dieses Leben, von diesen 24 Stunden so viel Zeit nehmen, um sich in diesem Leben vorzubereiten, aber sich nicht vorbereiten für das wahre Leben, was ewig geht. Deswegen sollten wir uns immer diesen Punkt vor den Augen halten, dass unser Leben begrenzt ist. Dass wir eine Prüfung haben und diese Prüfung müssen wir ausfüllen, so schnell wie möglich, bevor wir diese Welt verlassen. Und wir haben keine Garantie für unser Leben. Deshalb sollten wir versuchen, genau diese Punkte, die meine Wenigkeit präsentiert hat, einige Fragen uns zu stellen. Und wichtig ist, dass der Verheißene Messias des Islam immer gesagt hat, eine sehr gute Möglichkeit, ja, auf jeden Fall, der Monat Ramazan, aber auch, er hat das Wort benutzt, Khalwat, das heißt, wenn man ganz alleine ist. Dafür ist der Tahajjud-Gebet zum Beispiel sehr geeignet. Oder einfach, dass man sich in einem Zimmer alleine hinsetzt und sich Gedanken drüber macht. Und sich diese Fragen stellt. Wo bin ich gerade? Was mache ich gerade? Und wo muss ich hin? Und wie viel Zeit habe ich? Möge Allah uns allen die Kraft geben, dass wir diese Möglichkeit in diesem Monat Ramadan ganz, ganz besonders nutzen, um diese Fragen uns zu stellen, und möge Allah uns die Kraft geben, dass wir eine wahre und lebendige Beziehung zu Gott aufbauen.